Christi, bevor es jetzt da losgeht mit der nächsten Episode zu Skyrim, möcht ich da was sagen. Und zwar, bei mir ist heute der 4.11. um 3:30 am Nachmittag und du bist jetzt da auf meiner Festplatte. Und wie du siehst, das sind verschiedene Aufnahmesessions von Skyrim und The Long Dark. Im Schnitt, das will ich jetzt eigentlich nur schnell sagen, siehst du fast 90 Minuten Skyrim, dann haben wir da 80 Minuten, knapp 80 Minuten, was haben wir da? Knappe 75 Minuten und so weiter und so fort. Wie du siehst, schau her, da haben wir 53 Minuten und da haben wir 1 Stunde und 12 Minuten. Und zwar, du wirst jetzt da gleich einmal, wie heißt's so schön, du wirst jetzt gleich mal eine kurze Intro-Sequenz sehen und dann siehst du zum Beispiel, was jetzt da, ich werde mir zwei, drei Höhepunkte oder ein, zwei Höhepunkte aussuchen, die schneid ich nach dem Intro ein. In dem Intro steht dann drunter, was weiß ich, Skyrim Episode, Skyrim, Rautezeichen, sagen wir jetzt als blödes Beispiel Folge 40 und 41. Je nachdem, wie viel Episoden, dass ich dort ausgeschnitten hab aus den 90 Minuten zum Beispiel. Und danach die zwei Intros und dann geht's mit der Episode weiter, gell? Also dann viel Spaß mit dieser neuen Art und Weise meines Vorangehens und viel Spaß. Ich hoff, wir sehen uns wieder. Baba. Na komm her. Boah. Na. Ihr also seid das Drachenblut, von dem ich schon so viel gehört habe. Ich glaube, ihr hattet das hier gesucht. Wir müssen reden. Alduin. Saraknete, Sil Grodova Ulze. Langsam. Ich weiß nicht, was vor sich geht. Katja, das ist schlimmer, als ich dachte. Christi zurück in Skyrim. Ich entschuldige mich, je nachdem wie jetzt schneid. Mir ist die Festplatte beim Aufnehmen vollgelaufen, auf gut Deutsch gesagt. Aber das kann passieren. Ja, ja, ja. So war das mit dem Mausrad, genau. Genau, das haben wir jetzt alles mal in die Kiste verpackt. Da haben wir nix mehr herinnen. Also was, wir werden das auch ablegen. Für derweil einmal. Und das werden wir dann alles wieder auffrischen, sammeln und hin und her und bla bla bla, genau. Das gehalten wir uns alles. Ja. Bekleidung. Muss ich da noch mal reingehen? Ich brauch die Kette von Tralala. Da. I. Bekleidung. Ach so. Ich will aber jetzt momentan jeden Kilo sparen. Bekleidung. So, und die legen wir an. Gut, können wir dabei noch was in die Kiste verfrachten? Was ist mit Pfeil und Bogen dan mer dabei eh net viel. Die Schlüssel halten mer uns, das dan mer weg. Sehr gut. Haha! Wir sind schon wieder bestens ausgerüstet. Und bei Zeiten werden wir vom Haus weitermachen. Ja. Da kommt ja sicher wieder was um die Ecke. Cool. Aber was ich sicher net mit hab, eine Axt. Hab ich sicher alles da, einer da. Genau. Nehmen die Axt. Passt. Wir können weitermachen. Wurscht mit was. Schaut's mal ins Questbuch. Eins nach dem anderen. Wart einmal. Holz kaufen fürs Haus, en Hund finden. Wo is denn das? Ja, vor der Fest. Da könnt ma hinspazieren. Schön langsam. Oder? Wir werden mal in die Schimmernebelhöhle schauen. Ich würd jetzt net unbedingt die Hauptgeschichte schnell durchrauschen, das will ich net, absolut net. Mir wär's sogar lieber, wenn wir jetzt mal einen Drachen finden oder einen Drachen sehen würden. Okay. Also na. J. Das dan mer mal weg. Und einmal komplett nachdrehen. Da in die Richtung. Da lief mir die Platte voll, ja. Und da hat sich das Aufnahmegerät adrat. Ich glaub, die is da irgendwo. Kein einziger Drache weit und breit. Das zipft mich schon ein bissl an. Jetzt hab ich wieder mehr Platz, weißt, jetzt kann ich wieder alles mitnehmen. Boah. Kann man? So nicht, mein Guter. Kurzer Auggenblick. So. Au! Ach so. Na, net Falmer, bitte net. Fuß. Boah! Mädel. Is was Aggressives, die Frau, ha? Wahnsinn. Was is da entlang? Fuß. Geh doch, schaust deppert. Stab der Eisstacheln. Nimm ma mit. Das war's? Das kann ma sich so net vorstellen, oder? Also na. Na, das kann's doch net gewesen sein. Das wär zu einfach. Weil das Leveldesign is so grenzgenial da herin in dem Spiel. Geil. Oh. Silberbarsch, Farmerschwert. Sie is noch net fertig, das gibt's net. Normalerweise zeigt das Spiel ja an, wann was abgeschlossen is. Von da sin ma kommen. Das kann net alles gewesen sein, oder? War jetzt wahrscheinlich enttäuscht. bitte net bes sei. Die Aufnahme von meinem Aufnahmeprogramm is relativ finster. Da kann ich aber net viel umstellen und die Helligkeit bei Skyrim hab ich schon relativ aufgedraht. Schaut schön aus. Ah, einen kleinen Bug hab ich da gehabt. Okay. Einen kleinen Grafikfehler, irgend so ein Schas halt. Na gut. Machen wir weiter. Ja, bei dir, Pflaume, waren wir schon. Anscheinend sind wir fertig da drin. Also na, da geht's ja weiter. Trottel. Oh. Fuß. Boah. Es is so scheiße, wenn se zu zweit auf die losgängen. Geht schneller. Ah! Einen kurzen taktischen Rückzug und speichern. Au! Wo haben wir die Magicka? Da müssen wir weiter. Brauchen wir den? Na. Und wir sind schon wieder fast voll, aber egal. Au! So. Okay. Der denkt sich ja, leck mich in Arsch, mit mir net. Ah! Wie ich diese Dinge hasse da in dem Spiel. Danke, Mädel, dass du so geil stirbst, wirklich. Ja, das jetzt anders zu machen. Aber wart na. Brenne! Brenn! Du Mist! Sau! Ich muss dringend lernen, magische Waffen zu, wie sagt man? Solche Waffen zu verbessern, dringendst. Speichern. Die Waffen is gut. Oh je, Dwemer. Wir hatten doch schon das Vergnügen. Oh! Wie soll ich denn da vorgehen? Wart einmal. Hab ich irgendwelche Zaubertränke? Nein, die hab ich alle weg da. Gegen Frostresistenz da. Weil das is scheiße. So. Da is Frostresistenz. Was tu ich in meiner Angst? Haben wir das jetzt gelesen? Da. Viel Spiel hab ich nach hinten net. Jetzt schauen wir nochmal bei der Bekleidung. Ja, war nix dabei Gescheites. Komischerweise. Naja. So. Aber ich hab nix dabei, was mir irgendwie behilflich wär. Okay, Magie. Der wird wahrscheinlich net viel bringen, hab ich so das. Scheiße, ich muss nochmal zurück. Das is scheiße. Da hab ich en Fehler gemacht. Wandelt einen Klumpen rohes Eisenerz in Silber und Silber. Okay. Na komm her. Boah. Na.